Haben Sie schon mal jemandem einen Streich gespielt? Viola Amherd, unsere Bundespräsidentin von der Schweiz. Willkommen bei Quatsch mit Gaufen, mit der Schweizer Gaufen. Das habe ich schon gemacht, vor allem meiner Schwester, die ein bisschen älter ist als ich. Mal wollte ich, dass sie eigentlich mit mir spielt, statt dass sie Ski fahren. Dann habe ich etwas gemacht, was nicht so gut ist. Er hat Skischuhe, die Fell drin war, mit Wasser gefüllt. Das ist nicht so gut angekommen. Haben Sie ein Vorbild? Ich habe nicht ein einzelnes Vorbild, aber es gibt verschiedene Persönlichkeiten, die ich für gewisse Eigenschaften bewundere. Die kennen ihr nicht. Das war eine Nationalrätin, Judith Stamm, die eine der ersten Frauen war, die im Nationalrat war, die sich auch fest für die Frauenrechte hat eingesetzt und immer ihre Meinung vertreten hat, auch wenn es nicht immer einfach war. Was möchten Sie allen Kindern auf den Weg geben? Ich will ihnen sagen, dass sie so neugierig bleiben, das Leben lang offen sind, auch ohne Vorurteile mit anderen zusammenkommen. Danke, dass wir